So has taken bring comment for this lemon. Ik sage lieber alle man wir sprechen über Atma oder Gott. Man muss vom Herz, vom ganze eigenes Existenz muss konzentrieren und dann alle können verstehen. Und von diesem Grund in der Schrift geschrieben, Shraddhavan Lobhote Jnanam. Ein muss respektvoll sein, muss respektieren, glauben in diese Schrift und konzentrieren richtig, dann kann lernen die Beste. So, heute sprechen wir über ein Upanishad, heißt Katha Upanishad. So, verschiedene Meinungen gibt über die Upanishad, dass die paar Sektionen Haupt-Upanishad gibt, paar Teilchen Haupt-Upanishad gibt, aber das ist egal. Wir können sagen, Upanishad ist die Vedanta, die Endteil oder Essenz von Vedas. Katha Upanishad, this is the from the Taittiriya Teil. Taittiriya ist auch ein Upanishad und vom dort eine Kathak Teil von dieser Taittiriya, diese Upanishad gibt, von diesem Grund, den Namen haben gekommen Katha oder Kathak Upanishad. Und das ist die, jede Upanishad habe gekommen von zwei Dingen. Ein ist der Brahman-Teil und andere ist der Aranyak. Brahman ist die traditional oder von der Weisheit oder vom direkt von Gott. Ein Rishi habe gehört und habe gebracht. Das ist der Brahman. Und Aranyak ist in alter Zeit heilige Menschen oder Menschen mit richtiger Vision heißt die Rishis. Und diese Rishis haben gewohnt in einem Wald. Und meistens hat Familie. In der Natur haben gewohnt, in dem Wald. Und von dort diese Weisheit, was die Rishis in Meditation, diese Information gekommen über dieses Subjekt, über Gott und so, und habe gebracht. In dieser Zeit keine so Papiere oder Schreibung habe gegeben. So das wäre auch eine Gurumukhi Vidya. Gurumukhi Vidya heißt, was vom Lehrer zu Schüler kommt. Die Schüler hören von den Lehrer und dann erlassen und auch Generation nach Generation so kommt. Das heißt Gurumukhi Vidya. Und diese Upanishad auch, die Rishis, paar Schülerinnen gekommen, zu Rishi setzen. Upanishad. Upa heißt nahe setzen und dann hören und diese Vision hat gekriegt. So habe ich gelehrt, diese Upanishad. So, diese Katha Upanishad, paar Upanishad gibt, vorher gibt eine Story, eine Geschichte. Und durch diese Geschichte habe ich gebracht, die ganze Upanishad. Überall alle Upanishad, das Ziel ist, zu bringen die Wahrheit und die Wissen über Atma und wie man kann reichen in das Ziel. Meistens so habe ich gesprochen. Und viele denken, die Katha Upanishad ein von den besten Upanishad. Dort über Atma so detailliert gesprochen. Von normalen Menschen haben ein bisschen Ahnung
Sicher, jede Zeit, alle Schriften, ein Lehrer, jede Schüler brauchen. Die erklären genau. Ohne das ist nicht möglich. Aber in Katha Upanishad auch so detaillierte über Atma oder göttliche Teil gesprochen oder ganze Schöpfung und Geheimnisse, Sache haben gesprochen in dieser Upanishad. So, viele heilige Menschen denken, Katha Upanishad ist eine von den besten Upanishad, was es gibt. So, wir kommen in diesen Punkt nachher. Vor dem eine Schrift lernen. Gibt eine Peace Invocation. Peace Invocation bedeutet die Shanti Bhakko. Was bringt die? Das ist paar Worte oder Gebet, was bringt eine Zufriedenheit, Freude und auch das ist ein Gebet zu Gott. Und dann wir beide, wer gibt diese Mission und wer hören, von beide Richtungen, die Schüler, Schülerinnen und die Lehrer, von beide Seiten, dass dieses Subjekt genießen und richtig machen. Und hier, jede Upanishad eine bestimmte Peace Invocation hat genommen. Eine Shanti Bani. Peace Invocation ist die Shanti Bani. Shanti ist die Zufriedenheit oder Frieden. Und dies habe gebracht in diese Katha Upanishad. Peace Invocation ist auch sehr bekannte. Paar Mal wir auch haben gesprochen. Dasselbe Shloka. Om Sahana Bhavatu Sahana Bhunaktu Sahabirjang Karvabhai. Este Shloka, was John Pierre Baba hat gegeben, die Zettel, man kann sehen dort, vielleicht mein Sprache ist ein bisschen andere als die international Schrift, was geschrieben, Transliteratur. Wir haben direkt Sanskrit gelernt, so ein bisschen diese Sprache ist ein bisschen anderes. Aber das macht nichts. Der Inhalt ist dieselbe. So, noch einmal. Om Sahana Bhavatu Sahanao Bhunaktu Sahavirjam Karvabhai Tejoshina Baditamastu Ma Viddisha Baboi Om Shantihi Om Shantihi Om Shantihi. So Bedeutung, Wortbedeutung, das ist paar Mal, wir haben gesprochen über diese Peace Invocation, habe gegeben, Sie kann lesen. Diese Wortbedeutung, der Inhalt ist die beide Seiten, Lehrer und Schüler, beten zu Gott, das bitte lass uns beide oder hier habe die deutsche Übersetzung gegeben. Möge er uns beide schützen. Möge er uns beide nähren. Nähren. Nähren, ja. Mögen wir beide mit großer Energie zusammen arbeiten. Mögen unsere Studien Frucht bringen sein. Lass uns niemals einander hassen. Om Frieden, Om Frieden, Om Frieden. Freiwahl, Frieden gesprochen von dem Grund, dass die Frieden für gobstoffliche Körper, Frieden für Astralkörper und Frieden für Kausalkörper. Alle diese drei Dimensionen überall,
gibt. So wie Om, drei Dimensionen, A, U, M, drei Welt und alle Sachen sind in Om inklusiv. This is for dieser Grund, this is die Shanti, Om Shanti, dreimal sprechen. So, diese Katha Upanishad, ein Geschicht ist ein Rishi, das wäre eine alte Tradition, dass viele heilige Menschen oder die König ein Yajna, Yajna ist eine Feuerzeremonie, gemacht, von verschiedenen Gründen. Zum Beispiel ein König gemacht, eine Feuerzeremonie oder eine Yajna, meistens Zeit bekannt als Ashwamedha Yajna. Und diese Yajna nur große König, wer habe sehr machtvolle König, kann machen. Dass diese Ashwa, die eine Pferd, Ashwa ist Pferd, und diese Ashwa lassen gehen. Und hinten kommt die Helden. Dass wer halten diese Pferd, dann kommt ein Krieg. Wann alle akzeptieren zu gehen durch jedes Land, das bedeutet, die Leute von dieses Land akzeptieren diesen König als der mächtigste König. Wann immer nicht akzeptiert, dann halten diese Pferd. Und dann kommt der Krieg. Und in der Krieg, wenn dieser König macht die Ashwamedha Yajna, wenn er verloren, dann dieser Yajna ist kaputt, geht nicht mehr weiter. Aber meistens dieser König, wer hat gemacht diese Ashwamedha Yajna, so wie Beispiel der Vater von Rama, er hat auch gemacht Ashwamedha Yajna. Nachher auch andere König haben gemacht und erfolgreich. So, diese Ashwamedha Yajna, wann kommt der Erfolg? Das bedeutet, alle Länder haben akzeptiert diesen König als den mächtigsten König. Und andere Seite auch die König oder die Guru von den Königs auch haben gegeben Anweisung, wann diese Ashwamedha Yajna machen, dann auch kriegt paar Sache, paar Vibhuti oder Herrlichkeit von Gott. So dann paar spirituelle Wissen kommt, auch mehr Macht kommt, mehr Hingabe kommt, mehr Respekt von anderen Menschen kommt, alle diese Dinge gibt. Und hier in Katha Upanishad, Rishi Vajasram, ein Yajna hat gemacht. Und Grund, dass möchte mit diesem Yajna, man fertig machen, glaubt, dass geht in den Himmel. Wenn dieser Yajna richtig kann machen, dann kann gehen in den Himmel. Und hat seinen Sohn. Und dieser Sohn, von Kindheit, wäre ein Brahmachari und auch ein Sikher in andere Inkarnation. Hat gekommen in spirituelle Wege. Und so in dieser Inkarnation, möchte in die hochspirituelle Ebene gehen. Und sein Name wäre Nachiketa. Sein Name wäre Nachiketa. Nachiketa, diese Wortbedeutung ist, wer hat noch nichts gelernt? Hat Wunsch zu lernen, aber noch nicht diese Vision gekommen. Und so, das ist die Namenbedeutung Nachiketa. So, die Vajasram, nach dem Feuerzeremonie, this is the tradition that man muss ein Dakshina. Dakshina ist eine Geschenk, wer hat gemacht die Feuerzeremonie, muss ein Geschenk geben. Und Vajasram, Vaja heißt Annam.
Ernährung. Und Bajasrab Bedeutung, diese Wortbedeutung, wer hat gegeben die Annung zu Menschen. Aber in diese Jagga, war diese Feuerzeremonie war fertig, hat gebracht ein paar Kühe von seinem Stall, zu geben als Geschenk zu diesem Brahmin, wer hat gemacht die Feuerzeremonie, der heißt Rittik. Diese Feuerzeremonie, wer macht, vor ihm, dieser Brahmin heißt Rittik. Und die Leute, ein paar Brahmins sind da ein bisschen höhere, der beobachten diese Rittik, dass diese Rittik richtig Feuerzeremonie macht oder nicht, kontrollieren. Und die Leute heißt Sadasya. Und dies muss beide Leute kriegen dieses Geschenk. Und hat gebracht, der Rishi, Bajasrab, hat gegeben die Order oder hat gesagt, bring die alle Kühe dort. Wann die Kühe kommt in diese Sacrificial Grund, die Jaggabhumi. Jaggabhumi heißt, wo die Feuerzeremonie stattfindet, dieser Ort, heißt Jaggabhumi. Und diese Jaggabhumi braucht eine Vorbereitung. Das ist die mit Kuh, Dung, Wasser, alles zusammen mischen. Mit Flüssigkeit dort in dieser Grund erst gut so wie Zement betonieren, so mit dieser Kuhdung mit Wasser mischen und dort gibt. Und in Indien viele bis heute arme Leute und diese Zeit Beton haben nichts bekommen. Bis heute viele arme Leute machst auch diese mit Kuhdung Wasser zusammen und machst alles ein bisschen so selbe Ebene bringen. Das der Grund ist, dass von der Kuhdung viele Insekten möchten nicht diese Geruch. Menschen auch nicht so viel, manchmal, besonders in Schweiz gibt diese Geruch ein paar Orte. Aber das ist ein bisschen anderer Geruch. In diese Dünne, viele Schweine, Sacke und alles ist Mischung. Von diesem Grund ist es ein bisschen stinkt, ein bisschen zu stark. Aber wenn nur mit Kuhdung machen, nicht so starke Geruch ist da. Und diese Zeit, diese Kuh nur hat gefressen die Gras. Und wenn nur Gras fressen, dann richtig, die Milchqualität ist total andere, ein schöner Geruch und auch in der Dünne ein anderer Geruch. Und so mit dieser Jagga, wo die Feuerzeremonie hat stattgefunden, dort mit dieser eine Orte gemacht. Noch ein Grund ist, dass die Schlange möchte nicht diesen Geruch. Schlange kommt nicht. Weil diese Kuhdung und das machst in diese vor dem Wohnhaus, ein Ort, wo diese Kuhdung ist da, dann Schlange kommen nicht mehr. Das ist auch ein Grund und es gibt viele Antiseptik. Was ist Antiseptik? Antiseptisch. Eine Wirkung ist da. Von diesem Grund, die Kuh, alle Dinge vom Kuh Menschen genießen. Von diesem Grund, die Hindus akzeptieren Kuh als so wie Mutter oder ein heilige Tiere. Man kann sehen auch in den Kuh Augen, das ist nicht so aggressiv, so wie andere Raubtiere. Auch die Buffel ist auch ein vegetarisches Tier, aber trotzdem eine Aggression ist da. In der Ziege auch eine Aggression ist da, aber mehr Dummheit ist da in den Augen. Von diesem Grund, wenn Ziege fressen eine Pflanze, kommen nicht mehr raus. Und von diesem Grund habe ich nie gesagt, dass Ziege oder Buffel eine heilige Tiere. Aber Kuh haben gegeben, weil diese Milch von der Kuh richtig eine besondere Qualität,
Light verdauern und dann von der Kuhdung vorher die Eiter von der Kuh. Euter. Euter. Yeah, Euter is, this is the pass, vaccination for the Pocken. Impfung von den Pocken have gekommen from the Kuh Euter. Eiter. Oder in English, Pass. Eiter. Wenn es entzündet und dann... Ja, Entzündungen kommt was raus. Das ist von der Kuh. Und das ist die einzige Impfung, was es gibt. Das ist von den Pocken. Und auch bis heute in Ayurveda gibt viele Medikamente vom Kuhurin. Beispiel, ein Tipps, wenn eine Entzündung ist da oder ein Abszess ist da im Körper, dann explodiert nicht und starke Schmerzen. Dann bis heute gibt es diese Kuhurin mit einer Blumen, die englische Name ist Marigold, hier gibt auch viel Ringenblumen. Das Ringenblumen zusammen kochen und wenn dies gibt dort, in 3 Tagen dieser Abszess explodiert und ganze die Eiter und alles kommt raus von dort. So in verschiedene Richtungen, Kuh ist sehr eng zu Menschen und viele Sachen Menschen kriegen. Aber diese Bajastov haben gebracht, diese Kuh ist nicht lange kann fressen. Das ist so alte Kuh hat gebracht, das kann nicht lang fressen, kann nicht Milch geben, kann nicht Kinder produzieren. So die Kuh haben gebracht. Und Nachiketa, der Sohn, Anfang war sehr stolz und sehr glücklich gewesen, dass mein Vater macht so eine Feuerzeremonie, so viele Menschen gekommen und dann so viele Kuh geschenkt geben und so. Aber im Moment, hat gesehen, diese Kuh, dann war ein bisschen enttäuscht. Und in diesem Alter, Nachiketa hat gedacht, wenn mein Vater gibt diese Kuh geschenkt zu diesen Menschen, zu diesem Brahmin, dann dieser Jagga ist nicht in Ordnung oder gibt keine richtige Resultat. Und so, der Grund, was mein Vater macht, diese Jagga, ist kein Erfolg. Er kriegt keine Gnade zu gehen in Himmel. Und das ist so, dass wer hat gemacht, die Jagga? Oder wann jemand, das ist eine Lehre von normalen Menschen, dass wann jemand möchte ein Geschenk geben, muss ein gutes Geschenk geben. Sollte so nicht sein, dass ich habe einen Mango-Baum oder andere Fruchtbaum und der beste Mango ich nehme für meine Familie und ganz schlechte Sache bringt von den Nachbarn zu Geschenk geben. Das ist nichts. Das kommt dann göttlicher Gesetz 10-mal zurück. Man gute Sache geben, kommt auch 10-mal zurück und man auch schlechte Sache geben, 10-mal zurück. Und so, das ist nicht so gut. Dann, wenn diese Tendenz ist da, dann nur ich lasse die besten Dinge für mich und für andere Menschen, ich gebe ganz schlechte Sache. So, man sollte nichts machen, allgemeine. Die Beste, das ist die, wenn man so macht, das bedeutet, betrug mit selbst. Selbe Atma ist auch in den Nachbarn oder anderen Menschen, zu wem gibt diese Geschenk. Und so, das kommt zurück. Von diesem Grund, Nachiketa in diesem Alter, war sehr enttäuscht, dass diese Kuh was machen. Diese Menschen.
bringen die Heu, das kann nichts essen. Kann nichts Milch geben, kann nicht produzieren die Kinder. Und was vor? Das ist nur tragen und so. So, kann nichts sagen zu Vater, dass das ist so. Dann hat gefragt, hat gegangen zu Vater und hat gefragt, zu wem geben? Zu mir. Oder wie ist das Wort? Zu wem du möchtest zu geben? Zu mir. So zweimal, hat gefragt. Vater hat nichts gegeben, Antwort. Irritiert ein bisschen. Und dann drittes Mal, hat gefragt, dieselbe Frage. Und dann Vater war ein bisschen böse geworden und hat gesagt, ich gebe zu dir Jama. Jama ist der Gott vom Tod. Jama. Generell, Leute in Indien, wenn böse ist, dann sagst diese Sache. Gehst du zu Jamas Haus. Das bedeutet, gestorben du. So. Und so Vater war in diesem Moment so böse geworden und ist der einzige Sohn und hat gesagt, zu Jama geben. So, ist ein Kind und weiß nicht, warum Vater hat gesagt zu mir, in Jamas Haus Jama geben. Generell, so weit ich bin bewusst, dass ich bin ein von der ersten Klasse von seinem Schüler und ich bin sein Sohn. Und wann ich bin nicht erste Klasse, minimal ich bin von zweiter Klasse. Mit meinem Benommen, was ich mache für meinen Vater und alles, aber nicht die niedrigste Klasse. Wann ich bin niedrigste Klasse gewesen, dann mein Vater, der eine unobedient Sohn. Dein Sohn wird nichts hören zu Vater, ihm kann sagen, dass gehst du Jama. Aber warum zu mir hat gesagt? So weiß es nicht. Aber trotzdem, hat wann Jaggo war fertig, hat gegangen zu Vater und hat gesagt, du, was unsere Ancestor, die frühere Generation, die Menschen, heilige Menschen, was hat gemacht? Heute in ganzer Welt, alle Menschen, was hat gemacht? Das wir sollte auch du, ich, alle, muss folgen. Hat eine Angst gehabt, Nachiketa, dass vielleicht Vater nachher versteht, dass hat Fehler gemacht, dass hat gesagt, Jamas Haus gehen. Und von diesem Grund, hat Angst, vielleicht letzter Moment, Vater nichts mehr schicken zu ihm, zu Jamas Haus. Sagt, nein, du musst nichts gehen, du musst bleiben hier. Von diesem Grund, macht Vater eine starke in einen Einfluss, dass du nichts vergessen, wenn jemand gibt ein Wort, das Wort du sollte halten, dieses Wort. Ohne, dann du bist nicht ein Mann mit Wahrheit. So, Vater hat gehört und dann hat er gesagt, bitte jetzt erlaube mir zu gehen in Jamas Haus. Dann hat nicht, dieser Moment nicht Gedanken gemacht und auch nicht gesagt, dass du solltest nichts gehen. Dann Nachiketa hat gegangen zu Jamas Haus. Hat gegangen in Jamas Haus und dort Jama, der König vom Tod, war nicht zu Hause. 3 Tage, 3 Nächte, war nicht zu Hause und Nachiketa war in sein Haus ohne Essen, ohne Trinken und hat gewartet vor ihm. 3 Tage später, wann Jama gekommen zurück, dann sein Verbanden vom Jama hat gesagt, Herr König, ein Brahman-Sohn, hat gekommen, 3 Tage und 3 Nächte, hat gar nichts gegessen und wartet für dich. Und diese Sache
ist generell in dieser Zeit, wann jemand kommt zu einer Persons Haus, sollte er erst geben Wasser zu Fußwaschen und dann geben Wasser zu bisschen Mund waschen und alles waschen und dann geben die Wasser zu trinken, bisschen Süßigkeit und auch Essen bringen. Das wäre die Regel. Wann jemand kommt, egal wann jemand. Bis heute gibt diese Gewohnheit nur in Dorf in Indien. Wann jemand geht und in ein Haus, besonders zu 12 Uhr, und wann fragen die, ich möchte wissen, diese Adresse, wo ist diese Adresse? Dann die Eigentümer von diesem Haus, wo dieser Gast hat gekommen, sagt, bitte nehmen Sie Platz hier. Bisschen Zeit, nehmen Sie Platz. Und dann, wann er ist ein reicher Mann, sagt sein Diener, bring Wasser und alles zu waschen, die Füße, und Wasser bringen zu trinken und Essen bringen zu essen. Und wann diese nicht so reiche trotzdem bringen Wasser, das Wasser minimal eine Süßigkeit. Dass er muss essen und trinken. Das ist bis heute, das ist. Und das ist, gibt ja auch Geschichte, manchmal die göttliche Teil oder Gottheit hat gekommen und testen. Ein ganz schlechte als Menschen in materialisieren und gekommen ein zu Hause und sagt, gib mir ein bisschen was essen. Und man hat nichts gegeben, dann diese Gottheit wird böse geworden. Und dann nachher habe ich gesagt, ich habe gegangen zu Besuch zu dir und du hast nichts gegeben zu mir essen und so. Von diesem Grund, du musst lernen und du kriegst eine Strafe. Von diesem Grund, die Menschen sind bewusst und machen nichts. Und Jama ist auch, Jama ist die, in einer Seite er ist König vom Tod, aber andere Seite er ist ein hochspiritueller Mensch. Er kennt zu Atma, er kennt zu Schöpfer, er kennt zu Paramatma oder Brahma. Er hat viel meditiert. Und so er hat gekriegt diese Position vom Atma als der König vom Tod. Und so, wann er hat gehört, Nachiketa 3 Tage gewartet ohne Essen, dann er wird sehr traurig geworden und hat gesagt, bitte Entschuldigung, ich war nicht zu Hause. Und so 3 Tage, sie hat ohne Essen, ohne Trinken wartet für mich. Ich bin sehr, sehr, sehr traurig und bitte Entschuldigung. Und von diesem Grund, ich möchte Opfer zu Ihnen 3 Segen. 3 Segen ich gebe, so bitte nehmen Sie ohne, ich bin dann ganz schlecht, für schlechte Karma, ich muss leiden. Und das ich möchte ich. Und das ist auch eine Großzügigkeit vom Jama, dass er ist eine so hoch entwickelte Person, aber trotzdem dieselbe Custom, dieselbe Tradition erfolgen. Und sicher, der eine heilige Mann, er vergesse nicht alle diese Customs. Und von diesem Grund, ein heiliger Mann Nase hoch geworden oder ein Ego, er fallen unten. So meistens so passiert nichts. Aber wann so, dann fallen unten. Und sehr tief dann. Von diesem Grund, ein normaler Mensch, dann wenn einen Fehler macht, das ist nicht so große Strafe. Aber wenn ein heiliger Mann macht einen Fehler, eine große Strafe kommt. Dass er weiß es trotzdem, er macht diese Dummheit. So, Jama hat gegeben 3. Und so, er hat gefragt, okay, dann geben Sie mir ein Segen, erste für seinen Vater. Denn mein Vater sollte nicht traurig sein, dass ich habe gekommen bei Ihnen. Er sollte nicht leiden. Zweite, er sollte gehen in den Himmel, dass er hat gemacht diese Feuerzeremonie von diesem Grund. Und
zwei, habe gefragt für Vater. Und habe gefragt, dass ich möchte wissen, wie über Atma Wissen haben. Über Atma Wissen haben. Dann Jomma habe gesagt, bitte nein, diese Frage ich sollte nicht machen. Ich gebe alle anderen Segen, dass sie kann langes Leben haben, ein großes Königsreich haben. Hat gesagt, wie? Ich muss überwinden Tod. Und dann hat gesagt, diese Frage nicht machen. Ich gebe dir langes Leben, viel Geld, viele Sachen. Hat gesagt, was langes Leben, was bringt zu mir? Dass einmal das langes Leben ist vorbei und dann ich gestorben. So ich bin nicht interessiert. Und so viel Geld auch. Dann wie lange ich lebe und wie viele Tage ich kann genießen, diese Geld oder so viel Geld und diese Sachen. Dann Jomma hat gesagt, okay, dann ich gebe zu ein paar Frauen, das ist die Frauen vom Himmel. Die wunderschöne Frauen und Tanz und alles sind sehr gut und so. Die nur testen zu Nachiketa. Hat gesagt, ich habe dieselbe Antwort, was machen wir mit dieser Frauen? Ich lebe nichts ewig. Einmal ich gestorben, so was vor? Nein. Ich nehme nichts. Wenn ich weiß, dass ich gestorben und alle diese Sache ist für mich ist nichts. Ich möchte diese Wissen haben. Und vor diesem Grund, ich habe gekommen bei Ihnen. Wann Nachiketa, hat vielmal probiert, der Jomma, zu ihm aufhören von diesen Wünschen. Man hat gesehen, das geht nicht. Er ist ein so junger Bube, aber er ist so fest mit seinen Wünschen. Er kann nicht aufhören, so viele Temptation hat gebracht. Trotzdem er keine Interesse. Dann Jomma hat gedacht, er ist die richtige Person. Sein Strahl und alle diese Sachen sagt, dass er ist eine sehr erwachsene Person, spiritual, wach. Und so, habe das Recht zu wissen, wie man kann überwinden diesen Tod. Dann habe ich gesagt, okay, Nachiketa, ich habe gesehen, ich habe getestet, that she is fit for diese Vision, so for diese Vidya. Und so, ich gebe diese Vidya. This is the next Teil von der Katha Upanishad. Und diese Jomma viele Geheimnisse Sache habe gegeben in diese nächste Sloka. Nicht heute, was wir haben. Heute ist diese Information, diese Geschichte ist, wir haben vorbereitet. Und das kommt wie ein bisschen detailliert, wie es kommen jetzt. Ich habe gesagt, diese Geschichte, wenn Sie wissen diese Geschichte, dann zu verstehen, diese Shloka viel besser. Vor diesem Grund, diese Geschichte, ich habe gesprochen. Und richtig, diese richtige Katha Upanishad Teil fange an, wann Jomma fängt an zu geben seine Anweisungen, wie Nachiketa ist die Representative. Was ist Representative? Vertreter von den Menschen. Nachiketa ist die Vertreter. Durch Nachiketa, Jomma gibt diese Anweisungen. Die Menschen alles lernen. Und dieser Weg ist so wie eine Rasierklinge. Es ist so scharf und so eng, dass man muss richtig Disziplin muss haben, ohne das ist nicht möglich. Und so,
dieses Mal ist nichts möglich, über diese Dinge wir sprechen. Das kommt in die nächste Sloka. Wir fangen an jetzt von der ersten Sloka von der Katha Upanishad. So Sie erst lesen die Übersetzung in Deutsch und dann ich gebe die Kommentar. Diese Sie halten die deutsche erste Shloka lesen. Die Shloka heißt Ushan ho boi Vajrasrava Sahos Abrobheda Sang Dado Tasya ha Nachiketa Nama Putra Asa. In ancient time oder abgegeben. Deutsche Übersetzung. So, in ancient time, so lange Zeit, eine Rishi heißt Vajrasrava. Hat gemacht diese Feuerzeremonie, heißt Vishwajit Yajna. Vishwajit bedeutet, durch diese Yajna möchte gewinnen die ganze Universum. Das bedeutet, im ganzen Universum, ist eine so bekannte Rishi geworden für seine spirituelle Entwicklung und möchte gehen in Himmel. So diese Yajna, hat gemacht, heißt Vishwajit Yajna. Und Vishwajit, diese Wortbedeutung ist zu siegen die ganze Universum. Vishwa heißt ganze Universum. Und diese Yajna, hat gemacht, das Grund ist, dass möchte in Himmel gehen und seine Herrlichkeit in ganze Welt, ganze Universum wissen. Und so hat opfert viele Sachen von ihm. Und hat einen Sohn in diese Geschichte gesagt, Nachiketa. Nachiketa bedeutet, noch einmal wiederholen, wer weiß es nicht, noch nicht. Aber ist interessiert zu wissen, aber weiß es nicht. Das ist die normale Menschen in dieser Welt. Wer weiß es nicht, aber habe ein Interesse für diese Wissen. Tong ho kumarang
Santang Dakshinashu Niyomanushu Shuddha Vives Sohomanote. Bedeutung, deutsche Bedeutung zu lesen. Nach dem Yajna das ist eine Pflicht, unbedingt, das ist die Pflicht. Nach dem Yajna, man muss Geschenk geben, Dakshina. Dakshina für alle spirituelle Richtungen. Wenn ein Priester was macht, man muss Dakshina geben. Das ist auch nicht nur für ein Yajna, so wie Vajrashava gemacht, auch in Indien, hier auch, wenn man heiraten, man eine, was gibt zu Priester. Indien auch, wenn man heiraten, kommt der Priester und macht alle diese Sachen, man muss eine Dakshina geben. Oder eine Puja machen, muss eine Dakshina geben. So wenn Diksha, spirituelle Einweihung haben, dann Dakshina geben. So das ist eine alte Sache, fast jedes Land weiß es und macht es so. Aber in dieser Zeit von der Feuerzeremonie, ohne diese Dakshina, ist das Ziel von dieser Feuerzeremonie ist nicht erfolgreich. Und so, hat diese Kuh gebracht, zu geben diese Kuh zu diesem Ritik und Sadasyas. Pito daka Jagodhatrina Dugdha Doha Nirindriyo Aha Ananda Nama Te Lokastan Sa Gacchati Tadadar. Hast du gelesen die Wortbedeutung? Nach dem Tod Menschen geht in zwei Orte. Ein Ort ist dunkel. Keine Zufriedenheit oder Freude, Glücklichkeit dort. Und dort gehen die Leute her, macht viele Dummheit mit anderen Menschen, keine spirituelle Entwicklung gemacht, nur ein normales Leben hat geführt. Diese Leute gehen dort in diese Orte ersten Moment. Atma nimmt diese Menschen mit Astralkörper in diese Orte. Da ist dunkel. Da ist dunkel und man vergessen zu lachen, traurig. Und wer hat gute Dinge gemacht? Nicht so viel interessiert für selbst, ein spiritueller Mann. Viele gute Sachen gemacht für andere Menschen, nicht für selbst. Diese Leute gehen nach dem Tod in
ein Ort, wo es total erleuchtet und lachen. Alle, wer wohnen, Einwohner dort, ist auch sehr glücklich. Alle Richtungen. Eine bestimmte Zeit, die Leute dort wohnen und dann kommen zurück. Wer haben wie viel diese spirituelle Entwicklung, so lange bleibt dort. Nicht ewig. Und wer ist frei geworden? Wer ist frei geworden, dann die Leute bleiben dort ewig. Wer hat gereichen in das Ziel vom menschlichen Leben? Das bedeutet, zu Atma kennengelernt. Die Leute kommen nicht mehr zurück. Nur kommen zurück als Lehrer, like die Propheten. Und die Leute bleiben dort. Und dieser Ort ist viel erleuchtet und dort Menschen haben keine Probleme von der Ernährung oder Kraft und so. Da gibt keine Krankheit, keine Alltag oder so, keine dort Leute ist nicht alt geworden und so. Immer jung bleiben und keine Sorgen und so in dieser Ort. Und das ist heißt, ein Ort heißt Seher und andere ist die Priya. Seher ist dieser Ort Erleuchtung. Und Priya ist dieser Ort, wo ist die Dunkelheit. So alle Menschen, wer schlechte Sache gemacht, erst geht in Priya und dort bleiben und dann in verschiedene Orte und dann kommt zurück, Atma weiß es, kommt die nächste Inkarnation. So immer geht diese Wiederholung. Und wann jemand gibt diese Geschenk, eine Kuh, alte Kuh, kann nichts mehr fressen, kann nichts mehr Milch geben, kann nichts mehr Kinder bringen. Diese Kuh, wenn jemand geben als Geschenk, dann diese Person geht in diese Dunkelheit. Und so, Vajrasattva hat gegeben, möchte diese Kuh geben, und so Gegenteil von was? Er hat gemacht, diese Feierzeremonie, ist alles wäre total schlecht geworden. Nichts mehr, das Resultat kommt. Und Nachiketa, sein Sohn, das bewusst, dass mein Vater so große Sache gemacht, so viele Ernährung gegeben vorher zu Menschen und heute für diese Dakshina, er gibt diese alte Kuh zu diesen Leuten. Dann er kann das reichen in diese Himmel, erreichen in diese Hölle. Und so, das ist dieser Ort, habe geschrieben in Sloka 3. Genau, dieser Ort heißt Ananda. Ananda. Ananda, also nicht A. nicht Ananda. Ananda ist die Glückseligkeit und Ananda ist die Gegend. Gegenwort Ananda. Ananda ist, wo keine Zufriedenheit oder Freude oder keine Glücklichkeit. Ananda und Ananda. The next sloka, vierte, sa hovacha pitarang tata kasmai mangdasiti ditiyong tritiyong tang hovacha mrityu abe Tua Dodamiti.
Übersetzung lesen. So von Nachiketa habe gesehen, die Kuh, so schlechte alte Kuh, mein Vater gibt. Dann wird traurig und habe gedacht, das sind die dritte Shloka, habe gesprochen. Dann hat gefragt, zu Vater, zu wem? Gib zu mir. Einmal, zweimal, Vater in andere Gedanken oder so, wäre und so, habe nicht gehört. Dann drittes Mal, wann hat gesagt, dann der Vater wäre böse geworden, das in der Geschichte gesagt. Und das ist die vierte Shloka, diese Geschichte. Der Vater hat dann gesagt, ich gebe zu dir, zu Jama. Jama ist eine Gottheit, nicht nur ein so König vom Tod. Genau urteilen, ist richtig ein Richter und genau kann urteilen, wer habe wie viel Jahre leben in dieser Welt. Wer hat gemacht was genau? Jama weiß es. Und entscheiden, wie viel Jahre eine Person muss leben. Und Jama bedeutet auch Kontrolle. Alle Richtungen, hat die Kontrolle. Von diesem Grund, wird König von diesem Tod geboren. Auch eine Feuerzeremonie gemacht. Nachher, hat gegeben den Namen von dieser Feuerzeremonie als Nachiketa Feuerzeremonie. Diese Nachiketa Feuerzeremonie ist was Nachiketa möchte hören, über Atma, über wie kann überwinden diese Tod, dort ein Erfolg bringen, wenn diese Menschen diese Feuerzeremonie machen. Und Jama hat gesehen, Nachiketa habe so eine Interesse und in diesem Alter, ist so weise Person, so nachher in seinen Namen diese Feuerzeremonie hat gegeben, den Namen Nachiketa Feuerzeremonie. So wie Vishwajit Yajna sein Vater gemacht, so wie Ashwamedha Yajna verschiedene Namen gibt von dieser Feuerzeremonie. So alle diese werden in spirituelle Richtung gehen, extrem spirituelle Richtung und macht diese Yajna Feuerzeremonie heißt Nachiketa Feuerzeremonie. So Vater hat gesagt in 4. Shloka, dass ich gebe zu dir zu Jama. Dies wäre auch sein Schicksal. Wann? Hat nie gesagt, sein Vater nie gesagt zu ihm, dass ich gebe zu dir Jama. Dann hat auch keine Ahnung, dass geht zu Jama. Hat nicht geplant. Hat nicht geplant zu gehen zu Jama. Aber Vater wird böse und hat gesagt, aber dann, this is the boon in disguise. Was ist boon in disguise? Versteckte Segen. Versteckte Segen. Und so, Nachiketa hat keine Planung, hat Interesse zu wissen, alle diese Sachen. Hat gesehen, so wie Buddha, die Menschen leiden und gestorben und was noch und wie man kann überwinden diese Dinge. Das ist fast jede Menschen kommt einmal diese Gedanken. Zu Gautam Buddha auch. Sein Vater hat gelassen zu Hause, dass sollte keine schlechte Sache sehen.
jemand tot oder eine kranke Menschen, so Buddha in bestimmter Zeit haben nichts gesehen. Und so er hat keine Ahnung. Und Vater möchte nicht, dass Buddha sollte diese Sache sehen. Aber das ist die Wahrheit, man kann nichts verstecken. Und so einmal war er gegangen mit seinem Coach und das Wagenfahrer und dann habe ich gesehen, auf die Straße erste Leiche geht, Leute. Dann habe ich gefragt, was ist das, die Leute machen? Dann habe ich gesagt, das ist ein Todeskörper, Leute brennen. Der Todeskörper, Leute gestorben. Ja, jeder, wer geboren, muss gestorben. Dann habe ich gesehen, ein Mann schreien und schmerzen. Und was macht er? Ja, er hat eine Krankheit und er hat Leiden. Ja, gibt Krankheit und Leiden. Ja, das gibt. Und so 3, 4 Sachen er hat gesehen, wie Menschen leiden. Dann habe diese Gedanken gekommen, Buddha ist das Mal. Dass alle diese Dinge, wir sind, er wäre ein Prinz, sein Vater wäre König. Und so, alle wir haben so viele Dinge, wir genießen, aber einmal kommt dieser Tod oder diese Krankheit. Und was war das Leben? Dann habe ich gekommen in den spirituellen Weg, weggegangen vom Hause. Vater hat verschiedene Richtungen probiert zu ihm zu aufhören, nicht. Zuerst hat gegangen zu einem Guru, der Yoga in Kalam Gotra. Hat das erste Fundament gebracht vom Buddha, eine Yogi. Dann nachher hat gegangen in ein eigenes Weg in Buddhismus und so. Und genauso Nachiketa von Kindheit, hat diese Gedanken. Das war vormenschliches Leben. Das ist einmal gestorben und so viel Geld, so viele Sachen, was machen mit diesen Leuten? Einmal muss aufhören und weg. Ich muss gehen und muss überwinden. Diese Gedanken werden da, aber weiß es nicht wie. Unser Vater hat gegeben diese Chance und hat gesagt, du gehst zu Jama. Jama ist die richtigste Person, das ist sein Schicksal. Von diesem Grund, dass man jemanden suchen kann finden. Das ist auch in der Bibel geschrieben. Man richtigen Wunsch haben, dann dieser Wunsch erfüllt. Kommt der Erfolg. Und man findet diesen Weg und kommt diese Verbindung. Und das ist genauso passiert mit ihm. Erster Moment, er kann nicht denken, dass sein Vater ist nicht ein bösartiger Mann. Er ist ein Rishi. Mann mit richtiger Vision. Aber warum er so eine harte Wort hat gesagt? Das ist der Atma hat gebracht von seinem Vater diese Worte. Das ist alles die Lenkung von Gott, vom Atma. Atma möchte, Atma weiß es, dass Nachiketa ist eine Person, hochentwickelte Person. In dieses Leben, er ist nicht von einem normalen Menschen, der alle Geld haben oder alle genießen materielle Sachen. Von diesem Grund er hat nicht geboren. So er muss überwinden alle diese Dinge und kann reichen in das richtige Ziel von menschliches Leben. Und so Atma hat Einfluss gemacht zu Vater. Und Vater hat gesagt diese harten Worte. Aber welcher ein Temperament hat ein Charakter von Nachiketa? Generell, wenn ein Vater ist böse, dann Sohn ist auch böse. Oh, mein Vater hat so schlechte Worte gesagt zu mir, ich möchte nicht mehr sehen, die Geschichte von meinem Vater. Generell so eine Tendenz kommt. Aber er hat nicht, so eine noble Charakter, Nachiketa, in diesem Alter, dass er viel Gedanken macht für seinen Vater. Der Vater hat so eine Yoga gemacht und so schlechte Kuh gegeben, so er kann nicht reichen in das Ziel. So er muss korrigieren. Und genau die nächste Möglichkeit ist, generell, wenn von Gott ein Segen man kriegst. Normale Menschen denken, was ich kriege. Dass ich möchte, was von mich ich frage. Aber er hat gefragt erst für seinen Vater. Er hat gesagt, Jama,
bitte erste Segen geben Sie, dass mein Vater ist nicht mehr traurig, nicht mehr böse mit mir. Er nicht mehr leiden, dass er hat geschickt zu mir, zu ihr Haus. Dann Jamma hat gesagt, Amen. Ihr Vater ist nicht unglücklich. Ich mag das. Dann zweite, mein Vater sollte in den Himmel gehen. Das ist diese Jogger gemacht. Und dann die dritte ist, diese Punkte kommen später. Das ist die vierte. বহু নামেমি প্রথম বহু নামেমি মধ্যম কিঞ্চিৎ যমস্য কর্তব্যং জন্মদায় করিষ্যতে। In dieser Shloka, Nachiketa, man hat gehört vom Vater, der Vater hat gesagt, du musst ins Haus vom Tod gehen. Dann diese Frage gekommen zu Nachiketa, warum mein Vater hat gesagt so? Ich bin nicht so eine schlechte Person. Ich habe immer gehilft zu meinem Vater, ich habe gute Gedanken gegeben zu meinem Vater. Ich bin nicht ein niedriger Schüler oder ein niedriger Sohn. Ich sollte erste Klasse sein, wer hat Respekt vor Lehrer oder Respekt vor Vater. Ich habe immer gehört zu meinem Vater. So, ich sollte erste Klasse sein. Wenn erste Klasse nicht, ich sollte zweite Klasse sein, aber nicht die niedrigste Klasse. Warum mein Vater hat gesagt diese Worte? Dann sechste Shloka. Onupasya jatha পূর্বে প্রতিপশ্য ততঃপর শাসমীবা মারথ পচ্যতে শশী অম্বজ ইয়তে পুনঃ। Wortbedeutung lesen. Dann Nachiketa macht die Gedanken weiter. Wann mein Vater hat gesagt, ich muss gehen zu Jamma, ich muss gehen. Aber vielleicht nachher, mein Vater ist traurig, wann hat geschickt zu mir in Jammas Haus. So, ich muss vorher ein bisschen sprechen mit meinem Vater, dass er sollte nicht halten zu mir, zurückhalten. Und vor diesem Grund, in diesem Shloka, hat gesagt, du musst denken, überlegen, was unsere
For here, the Generation, ancestors. What is ancestors? Huh? Forefathers. Have gemacht. Oder heute, was macht die spirituelle Menschen? Wenn ein Wort gibt, dann muss dieses Wort halten. Und so du solltest auch nichts vergessen. Dass du hast gegeben dieses Wort. Dass ich muss gehen zu Jammas Haus. So nichts vergessen, du musst schicken zu mir in Jammas Haus. Auch hat gesagt, die Wort zu seinem Vater, das menschliches Leben ist kurz. Menschen sind short-lived. Kurzleben. But Karma, so alle Menschen mit Karma zu tun, wann Karma ein gut oder schlecht, so man bleiben in dieser Welt und Leben ist auch ein bisschen lang oder kurz, ist auch mit Karma zu tun. Und so Menschen, wann haben geworden in dieser materiellen Welt, muss gestorben. Hier Menschen bedeutet dieser Körper, grobstofflicher Körper. Grobstofflicher Körper, was hat geboren durch einen Prozess, diese auch gestorben. Und was hat nichts gekommen von der materiellen Sache. Diese Dinge ist ewig. So alles, was gibt, man kann sehen mit diesen Augen oder hören mit den Sinneorganen, was wahrnehmen. Alle Dinge einmal muss gestorben. Einmal muss kaputt gehen. Was Menschen kann alles wahrnehmen mit Sinneorganen. Muss gestorben einmal. Und diese grobstoffliche Körper auch, das ist auch geboren vom Materie, vom Ernährung. Diese vom Ernährung ist transformiert zu Samen und vom Samen dieser Körper gebaut. Aber Atma, ist Swambhu. Hat nicht geboren von einem sexuellen Verkehr oder von der Materie und so. Wäre ewig und bleibt ewig. Und so, zu Atma, wir können nicht sehen mit unseren Sinneorganen. Mit Augen, wir können nicht sehen. Mit Ohren, wir können nicht hören. Mit Hand, wir können nicht berühren. Wir können nicht riechen zu ihm. So, alle Dinge zu Atma, wir mit Sinneorganen, wir können nichts wahrnehmen. Vor diesem Grund, ist unsterblich. Nur wenn unser Geist transformieren in Höhergeist und haben extrem reinigen Geist, kann gehen in die Feld von Intuition. Und dann man kann erfahren Atma. Und diese Augen ist nicht mehr grobstoffliche Augen. Das ist die Augen der Vision. Wenn dies öffnen, dann man kann sehen Atma. Mit diesen grobstofflichen Augen, man kann sehen ein Atma mit einer Form. So Beispiel ein Gott oder eine Gottin, man kann sehen. Oder Christus oder ein Prophet, man kann sehen. Aber zu Atma, man kann nicht sehen. Und diese Gott oder Gottin oder Prophet, alles sind Kraft kriegt von Atma. In alle diese Gottheit, Atma steht innere. Allein diese Kali oder Krishna und so,
allein kann nichts machen was, ohne die Kraft von Atma. Aber diese Menschen einmal in eine Hochentwicklung gemacht und so haben gegangen in Gottheit und immer bleiben in dieser Welt oder im Himmel bleiben. Ohne Krankheit, ohne so Alltag oder so. Aber die Kraft, ohne Atmas Kraft ist nichts möglich. Und das ist auch einmal in Upanishad gegeben. Paar Beispiel. Paar Beispiel habe gegeben, so einmal Brahma möchte testen. Und so habe ich gekommen und dann Gottheit habe ein bisschen Stolz, dass wir haben gewonnen gegen die Dämonen. So Gottheit hat gedacht, dass wir haben gewonnen gegen die Dämonen. Und so, hat gegangen und wartet dort, Brahma, und dann Gottheit, wer ist er? Dann hat switched to Feuer. Wenn Feuer ist, da man kann sehen. Wenn Licht ist, da man kann sehen. Aber wenn Feuer habe gekommen zu ihm und dann habe gefragt, wer bist du? Dann Brahma hat gefragt, wer bist du? Ich bin Feuer. Ja, und was machst du? Ich kann alles brennen. Also, du kannst alles brennen. Ja, ich kann alles brennen. Dann hat er gegeben eine trockene Pflanze, so kleine. Jetzt brennt, kann nicht brennen. Dann habe ich gegangen zurück und habe gesagt zu Gottheit, dass ich kenne nicht diese Person. Und ich weiß es nicht. Er hat gesagt zu mir, zu brennen, diese kleine trockene Sache, ich kann nicht brennen. Dann Gottheit hat geschickt zu Luft, du gehst jetzt. Dann Luft hat gekommen und dann Luft hat gefragt, wer bist du? Ja, vorher du sagst, wer bist du? Ich bin Luft. Ich kann alles bringen hoch und fliegen. Dann er hat gegeben nochmal diese kleine trockene Pflanze. Okay, du machst, bring jetzt in die Luft. Er kann nicht. Dann er hat gegangen zurück. Du, ich weiß nicht, wer dieser Mann ist und so. Dann habe ich geschickt zu Indra. Und vorher Indra gekommen dort, ist verschwunden von dort. Dass er weiß es, dass Indra ist nicht so egoistisch. Er ist der König vom Himmel, aber er ist nicht egoistisch. Und Luft und Feuer, das ist die nichts von woher kommt diese Kraft zu ihm und auch egoistisch, dass ich kann brennen alles, ich kann fliegen alles und diese Dinge hat gesagt. Und Indra, andere und so haben, Indra hat gesagt, also, ich weiß es nicht, er ist verschwunden und so und dann er hat gegangen, eine bekannte Frau zu ihr. Sie weiß es, wer ist da und dann Indra hat gekriegt die Information, bisschen was. So, ganze Kraft, was Menschen und alle in dieser Welt gibt, ist alles die Kraft von Brahma oder Atma. Brahma, Atma, Paramatma ist kein Unterschied. Brahma ist individuell in ein Körper oder ein Tiger geht. Dann das ist die individuelle göttliche Geist oder heißt Atma oder Jivatma. Und wenn eine Grossorte steht, so Beispiel in ganze Welt oder ganze Universum, dann heißt Paramatma. Selbe Kraft. Und Brahma sowieso selber geboren. Kein Vater, keine Mutter, niemand weiß es, woher er gekommen, aber er ist da immer. Niemand weiß es, wie alt ist er. Genauso. Und in dieser Richtung auch
Ähnlichkeit ist da. Das ist eine sehr hoch entwickelte Person, auch möchte geben, die so Christus auch hat gesagt, wer ist meine Mutter? Wer ist mein Vater? Das ist, man hat gesagt, Christus, dass dein Vater, deine Mutter, alle wissen, in der Bibel ist da. Ich weiß nicht, mit welche ist. Und dann er hat gesagt, wer ist mein Vater? Wer ist meine Mutter? Der Richtige, er hat nichts geboren von der sexuellen Verkehr. So Maria hat genommen, gebracht. Aber das bedeutet nichts, richtige Vater oder Mutter, der Joseph oder Maria. Und es ist Atma auch. So niemand weiß es, woher gekommen. Hier über Christus ein bisschen was weiß es. Oder Ramakrishna. Diese Menschen haben nicht gekommen von einem sexuellen Verkehr. Vom Licht gekommen. Ramakrishna auch. Und viele Heilige, auch Babaji. Und vor diesem Grund, niemand weiß es über Babaji. Woher er hat gekommen? Heute gibt es so viele Bücher, man kann nichts glauben und auch man kann nichts prüfen. Sagt Babaji, war Kind, dann kidnappt und hat gebracht in Kalkutta und diese Geschichte, niemand kann prüfen. So eine so hochentwickelte Person und gekommen und kidnappt gemacht. Also das ist unglaublich zu akzeptieren. Aber egal. So. So Menschen, wer hat geboren vom Metier, einmal muss gestorben. Und Nachiketa wird bewusst und hat gesagt zu Vater, die Menschen waren einmal geboren. Ohne Brahma gerne die Menschen auch gestorben. Und so was vor. Das ist so wie ein Kern. Ein Kern, so eine Früchte, Menschen essen oder Vogel fressen, aber Samen steht immer. Dann vom Samen kommen nochmal die Pflanzen raus. Und das ist genauso, Menschen gestorben, aber nochmal geboren und gestorben und geboren, so werden Körner. So in dieser Situation Vaishyavanat Vaishyanava Puvishatta Ti Brahmana Grihan Tasyitam Shantim Kurbanti Haro Vaishyava Tadakam. Das ist die 7. Sloka. Nachiketa, der Vater, wann hat gehört diese Sache, dann hat nichts. Vater, in einer Seite wäre es erstaunlich, dass mein Sohn sagt diese Sache. Welche eine Entwicklung Justan er hat. Sicher Vater hat ein bisschen schlechte Gewissen gekommen, dass ich habe gesagt, so ein Sohn zu gehen zu Jamas Haus. Und so, er ist so sentimental, so Sache hat gesagt zu mir, so ich kann nichts sagen, nein, du sollst nichts gehen. Und so, er hat erlaubt und dann er hat gekommen zu Jamas Haus und vorher in der Geschichte gesagt, dass er gekommen zu Jamas Haus, so ein strahlendes Gesicht. Generell, wenn Menschen hören Jama
oder totes Haus und so. Menschen haben Angst. So, ich muss bald gestorben oder die Jammer, ist der korrekt vom Tod, vielleicht Toten zu mir oder so. Eine Angst ist da, aber hat keine Angst. Sein Strahl ist so wie Vaishnav. Vaishnav ist eine Feuer. Der Name von einem Feuer, strahlende Feuer, heißt Vaishnav. Und so wie Vaishnav, sein Strahl wäre so stark, alle seine Verwandten vom Jamma haben gesehen. Ein junger Mann, junger Brahmin, so ein strahlendes Gesicht. 3 Tage, hat dort ohne Essen, ohne Trinken, hat gewartet, aber trotzdem sein Strahl ist so stark, dass jeder kann sehen. Dann Manjama, 3 Tage später, haben wir kommen zurück. Dann die Bharbanden sagt, Herr Jamma, ein Brahmin, Brahmachari gekommen, welch ein strahlendes Gesicht. 3 Tage, ohne Essen, ohne Trinken sitzen und wartet für dich. So bitte kümmern. Und dann hat gekommen und war auch begeistert von seinem Strahl. Und hat gesagt, oh, the son of sons. Oh, die Sonne von alle Sonnen. Here, oh, the son of the sons, habe gesagt, die Verbanden zu Jamma. Here, oh, the son of sons, hier die Verbanden von Jamma habe gesagt zu Jamma. Das bitte, son of the son bedeutet, dass ist eine erleuchtete Person. Ist eine spirituelle Person. Und weiß es, dass diese richtige Gastfreundschaft, weiß es. Und von diesem Grund so habe ich gesagt, die Verbanden, dass wartet und so bitte kümmern zu ihm. 3 Tage, 3 Nächte, wartet ohne Essen, ohne Ernährung. Asa pratiksha sangotang sunotangho ishtapure putra pasuna sarvam etad bringte purushas purushasya alpo medhasya jasasya nan basati brahma no grihe. Here, one man mentions in next Gastfreundschaft ist. Was ist das Resultat? In diesem Shloka habe ich geschrieben. Wenn ein Gast kommt zu Hause, man vor dem Gast essen oder nichts kümmern. Wenn in die Schrift sagst, dass diese Familie habe alle die Mitglieder oder die alle Tiere was haben. Vorher, die Menschen hat viele Tiere, so wie Kuh oder hier auch Schwein und so.
und in Indien war es die Ziege oder Pferde, Lamm und alle diese Sachen. Dann diese Tiere dann fressen die Spiritualität von dieser Familie. Man immer nicht sich kümmern zu Gäste. So this is geschrieben hier, dass alles, was ein Mann gemacht vorher in Indien, das wäre eine Gewohnheit. Menschen haben gedacht, reiche Menschen, sehr heiß von diesem Grund, ein Teig gemacht. Die normalen Menschen kommen dort baden, waschen und diese Sache und auch die Brunnen gebaut, dass Menschen kann kaltes Wasser haben im Sommer, man Toast gegen die Toast und so, oder viele Bäume haben Pflanzen, dass unten ein bisschen Leute setzen. Im Sommer, unter die Bäume ist der kalteste Ort. Unter die Bäume setzen, es ist kalt und so. Alle diese Dinge, Menschen haben gemacht, Hintergrund, eine Erwartung ist da. Dass alle diese Dinge, dann Gott ist zufrieden und gibt die Gnade. Gemacht. Aber man immer alles gemacht. Teig hat gegeben von Menschen, viele Pflanzen gebaut, viele Brunnen haben gebaut und alles, aber trotzdem war nicht, haben gekümmert zu Gäste, was kommt, verloren alle diese das Resultat von dieser Arbeit, was er gemacht. Das hat geschrieben in dieser Sloka. Und das Jamma war bewusst, so in dieser Sloka habe gegeben. So wie Satsanga. Satsanga ist, wenn man spirituelle Menschen zusammensetzen und hören. Oder eine sehr gute Benommen, süße Wort sagen, alle diese Dinge verloren. Man einzige die Gäste nicht kümmern. Auch das ist möglich, wann man ist so selbstsüchtig geworden, nur in eine Seite vor eigenes Himmel gehen und so, macht alle diese Dinge. Andere Seite, wenn Gäste kommen oder von anderen Menschen, so wie sein Vater schlechte Kuh Geschenk geben und so, dann verloren Sohn und alle seine Tiere verloren. Verloren die Lakshmi von diesem Haus geht weg. Lakshmi ist die Goddess von Fortune, die Glück. Die Gottin von Glück ist Lakshmi. Die zwei Brüder und Schwestern, Ganesha ist die Gott vom Geschäft und Lakshmi ist die Gottes vom Fortune, die Glück. Und so beide Bilder steht in Indien eine Geschäft, ein Laden kann immer sehen Ganesha und Lakshmi, zwei Bilder. Dann Menschen möchten gute Geschäft haben und gute Geld haben. Und diese zwei Aspekte von Gott gibt diese Sache. Und so Lakshmi und Ganesha immer kann sehen, diese zwei Bilder steht Seite by Seite. Und das sind die zwei Brüder und zwei Schwestern. Shiva hat zwei Tochter und zwei Sohn. Ein ist Lakshmi und andere Tochter ist Saraswati. She is the goddess of learning. Vidya Devi, the goddess from Action. Und Kartika is the god and is the commander in chief from Himmel.
Oberbefehlshaber. Ja, und ist sehr schnell. Ist auch sehr schnell und sein Tagtier ist die Pfau. Und Ganesha ist sehr langsam, aber weiß. Und so sein Tagtier ist Maus. So Maus bringt alle Informationen vom Haus. Was steht, wo, wie, was, die Maus weiß es genau vom Haus. Und gibt die Information zu Ganesha. So Ganesh braucht nicht so viel bewegen, die Maus bringt alle Informationen zu ihm. Aber die Kartika, ist schnell, mit V. Und so in diese Richtung gibt eine Geschichte, zwei Brüder, einmal Shiva und Parvati, Vater und Mutter sitzen und Kartika hat gesagt, du bist so faul. Und Ganesh was, ja, okay. Komm, wir machen einen Wettbewerb. Okay, machst. Wer kann erst sehen, denn du bist faul, ich bin schnell oder du bist schnell. Ja, machst einen Wettbewerb. Ganesha hat gesagt. Was ist Wettbewerb? Wer kann eine Runde, ganze Universum kann eine Runde machen und kommen zurück. Wer kann erst kommen? Dann Ganesha hat gesagt, okay, machst. Okay. Und dann Kartika hat in V setzen und schnell gegangen. Und Ganesha einmal zu Vater und Mutter einmal rund gemacht und setzen. Und dann er gekommen zurück zu Kartika und hat gesagt, oh, faul Eier, du kannst nichts bewegt und setzen. Er hat gesagt zu Vater und Mutter, hast du gesehen, Er macht nichts, er geht nicht, er hat Wettbewerb gemacht. Dann Ganesha hat gesagt, ich bin viel schneller als du. Was, warum? Ja, warum? Hast du Vater und Mutter, wer ist Erste? Dann Shiva hat gesagt, ja, ist Erste. Warum? Ja, warum? Ist sehr intelligent. Ja, aber was ist intelligent zu tun hier? Ich bin so schnell und mit Geschwindigkeit habe gekommen zurück mit ganzem Universum. Dann Shiva hat gesagt, was ist das ganze Universum? Was ist das ganze Universum? So ich bin der Schöpfer und sie ist die Schöpfung, Prakriti. Und so hat gekommen in der Rund zu uns. Und so ist Erste. Und dann Kartika wäre schämt. Und dann Ganesha hat gesagt, mit mir keine Wettbewerb macht. Ich bin viel mehr intelligent als du. Ich brauche nicht so viel bewegen. So, this is the bis 8. Shloka, das ist die Information. Dann was passiert? Jetzt ist die nächste Shift-Lernens. Nächstes Seminar, wir sprechen detaillierte über diese was Anweisungen Jama hat gegeben. Das ist die interessante. Sehr, sehr interessant und sehr wichtig für alle Studenten, für alle Menschen. Diese Katha Upanishad haben geschrieben, das ist für alle Menschen. Wer richtig möchte spirituelle Entwicklung machen und richtig so eine Weisheit möchte gehen durch, dann so, dieser Teil muss hören. Und das ist der Grund, ich habe gesagt, die Upanishad ist jede Upanishad in verschiedene Richtungen hat gezeigt, wie man kann reichen in das Ziel. Das gibt keine andere Schrift in dieser Welt, so klares Anweisungen haben gegeben. Bhagavad Gita ist auch viele Anweisungen haben gegeben, Krishna zu Arjuna. Durch Arjuna viele Anweisungen haben gegeben. Aber so ganz klares Anweisung, auch in Bhagavad Gita ist nichts da. Viel Information ist da. Bhagavad Gita ist sicher eine besondere Schrift, aber Upanishad ist total anderes.
Also this is interessant. Und jede Student, der meditieren, auch muss ein bisschen Upanishad lernen, hören. Das ist sehr wichtig. Meistens siebten Bibel, Bhagavad Gita, Mahabharata, Upanishad unbedingt muss ein bisschen lesen. Das ist die Kriya Yoga. Was ist Kriya Yoga? Das ist die Rishi Patanjali haben gegeben, die Information. Tapa, Sadhaya, Ishwar Pranidhanani, Kriya Yoga. Und da ist alles inklusiv. In einer Seite Tapa, Mäßigung, Sadhana und Sadhaya, Selbststudium. Studium von den Schriften. Selbststudium und auch Studium von den Schriften. Das ist auch dort sein. Und dann Ishwar Pranidhanani, dann kommt die Liebe, Hingabe, Glaube zu Gott. Und das ist Kriya Yoga. So, metaphysische Bedeutung ein bisschen anderes. Das ist der Anfang, wir brauchen es das. Das ist die regelmäßig meditieren und dann Shift lesen. Anfang vielleicht nur eine bisschen Ahnung haben, was ist da, aber dann langsam mehr meditieren, dann richtige Bedeutung man kann finden von den Schriften. Erster Moment, alle Bedeutung von den Schriften, man kriegt nichts, das ist nicht möglich. Und das man kann sehen. Dass wer ist beschäftigt nur Schrift lesen, nicht so viel Ahnung. Der Papagei geworden. Aber wann meditieren und Schrift lesen, dann kann gehen innere von diesem feinere Bedeutung von der Schrift man kann finden. Und dieser Grund, ohne Meditation ist nicht möglich. So meditieren, gleichzeitig Schrift lesen, dann verstehen, was ist genau. Und von diesem Grund, wer haben wir meditiert? Die Beispiel Yukta Sajji. Yukta Sajji war nicht eine so geborene Christen. Aber er war ein Christen. Wann eine richtige Hindu, er ist auch eine richtige Christen. Er ist auch ein richtiger Muslim. Er ist auch ein richtiger Buddhist. Das ist dasselbe. Aber wann in technischer Richtung, er hat nicht so viel Ahnung über Bibel und so, er hat nicht gegangen in Bible Society oder so viel gemacht. Aber die metaphysische Bedeutung von der Bibel, wie er hat gemacht, das ist richtig erstaunlich. Dass genau die Bedeutung von der Bibel, er hat Erklärung gegeben. Und das ist die Schade, dass dieser Kommentar, was er hat gemacht, seine Lebensarbeit, gibt nichts mehr. Das war ein Franzose, sein Freund. Er war ein Levite vom Sirampur Kirche, in christliche Kirche in Sirampur. Und dort, dieser Franzose war eine Levite, ein Assistant Priester. Und Yukta Sajji und er, beide kennen einander. Und dann einmal Yukta Sajji hat gezeigt, komm, ich zeige zu dir die metaphysische Bedeutung von Bibel, ich habe gekriegt von meiner Meditation. Und wann dieser Franzose hat gelesen das, er hat genommen dieses Manuskript und sagt, ich gebe nichts mehr, dieses Manuskript. Nein, warum? Das ist meine Arbeit, so viele Jahre. Nein, wenn diese Kommentar kommt raus, kommt eine riesige Revolution in Christentum. So ich gebe nichts. Dann Sri Yukta Sajji hat gesagt, okay, ich gebe dir Wort, dass ich bringe nichts in Publikum oder in Printing oder so. Gib mir zurück mein Manuskript. Nein, ich gebe nichts mehr zurück. Er hat nichts gegeben. Denn nachher, was von sein Gehirn, paar Sachen, er hat gesagt zu Paramahansa Yogananda Ji oder andere Schülerin, wann er erklärt die Bibel. Bisschen in Autobiografie, man kann sehen,
was ist die Bedeutung vom Adam oder Eva oder Passake, hat gegeben. Aber so detaillierte eine Erklärung über die Bibel, das ist die, hat gemacht. Einzige Person. Und von dieser Grund seine Weisheit ist eine sehr bekannt und ohne Grenze. Seine Weisheit. Sejukta Sajji. So, wir heute Ende. Haben Sie eine Frage? So, nächstes Mal, wir sprechen über alle diese interessanten Teile. Ich weiß es nicht, wir müssen machen in nächste Intensivseminar 2, 3 Sitzungen und alles fertig machen. Das ist ohne ist ein bisschen problematisch, die Paar kann kommen in ein Seminar und hören ein bisschen und dann nachher kann nichts kommen in ein anderes Seminar und kann hören nichts und so. Das ist die Probleme. Von diesem Grund, wir müssen ganze Teil, das ist, wenn einmal man hören diese Sache, kann nicht alles im Kopf halten. So mehrere Mal muss hören, das kommt sowieso. Und das ist die Verbindung mit Lehrer, Schüler und vielmal Wiederholung und kommt so. Aber trotzdem, genau eine Sache muss man hören und dann bleiben in Unterbewusstsein. Und bisschen arbeiten. Und diese Sache, Schrift, Musik, alles so ist eine Sache, wir wollen einmal gehen in Unterbewusstsein. Im Moment diese Person hat Interesse und möchte hören, dann vom Inneren alles kommen raus. Das ist die Shruti und das ist die Unterbewusstsein. Die alles hören. Eine Musik hörst und denken dann, oh, ich habe vergessen. Nichts. Das steht alles im Unterbewusstsein. Einmal, was eine Verbindung kommt, man diese Melodie kann hören. Und vor diesem Grund, in Indien auch, diese Shruti vom Hören lernen, das ist mehr vom ganz früh, diese Zeit, das wäre die richtige Lehre. Und so, ein Musiker, besonders die Raga, ein Lehrer, immer singen. Eine gute Lehrer, nun immer singen. So manchmal die Studenten haben manchmal ein bisschen paar böse geworden, paar sagen, er nimmt Geld und so, er selber singen, er Lehrer nicht. Aber er hat keine Ahnung und sagt, richtige Lehrer sagt, weißt du, ich singen. Diese Sache einmal von dir komme raus. Und das ist die Atma alles nimmt. Und er kann gute Lehrer. Und jeden Tag ein Ding Schreibung geben, alle Not habe geschrieben und dann praktizieren, wie viel du kannst lernen das. Aber ich habe ganze paar Songs, ich habe singen, paar Rago ich habe gesungen und das steht in dein Unterbewusstsein, kommen raus. Und diese Schriften auch so. Man richtig mal konzentrieren und hören, das geht in die Unterbewusstsein und speichern. Einen Tag, man möchte Interesse haben, in diese Richtung kommen raus. Und von diesem Grund, Menschen hören diese Sache. Eine Romanz und so, ein Novel, das bringt gar nichts. Aber spirituelles Subjekt ist so funktioniert. Aber man muss meditieren. Was ist richtig? Atma bringen. Und diese Speicherkapazität ist so stark in Menschen. Inkarnationssache ist versteckt. Menschen.
Und richtig von meinem Leben auch, ich habe viel mal gemerkt, ich habe nicht die Möglichkeit, alles 17 muss lernen. Es sind so viele Bücher. Man kann nichts lernen, alles 17. Aber manchmal verschiedene Orte hören, meditieren, dann kommt von dem Kosmos auch viele Sachen. Das ganze Wissen steht überall in der Luft. Und das man auch kann nehmen, wenn man meditiert. Nicht nur er nimmt den Strahl, er nimmt viele, was steht hier, das nimmt so. So wie eine Tenase oder so in die Badewanne oder Waschbecken. In Waschbecken, die Tenase ist da. Und wenn man gibt die Wasser, alles nimmt dort. Und das ist genauso. Was alles steht im Kosmos, in der Meditation, man nimmt und kommt innerlich. Einmal komme raus. Und das kann passieren. Und von diesem Grund, Menschen muss meditieren. Ohne Meditation, das kommt nicht. Das ist automatisch. Und von diesem Grund sagst, the 1 ounce of practice is far better than tons of theories. Ein Gramm von Praxis ist viel besser als Tonnen Theorien. Von diesem Grund sagst, du kannst wie viel Tonnen Theorie du kannst nehmen in seinen Kopf. So viele Kommentare, so viele Schriften, so viele Bücher gibt. Alles, ein Mann, viele Inkarnationen kann ich alles lernen. Aber wenn man meditieren, dann kann man lernen. Wenn man meditieren, dann man sparen die Zeit. Wenn man meditieren, dann das ist ein Tag kommt so wie eine Minute. Ein Tages, was man sehen oder sieht, das in einer Minute, das kann man erfahren. Verstehst du, was ich meine? Der ein Ding, was man normal in menschlichem Bewusstsein braucht, 24 Stunden. Wenn man meditieren, 1 Minute. Und vor diesem Grund, wenn Ramakrishna Ji möchte mit Tulung Goswami treffen und sprechen, so viele Dinge möchten wir sprechen, komm, wir gehen in Benares. Hat gekommen, sitzen 20 Meter weit weg, Tulung Goswami, sitzen hier, 10 Minuten später, Ramakrishna Ji sagt, komm, wir gehen jetzt. Warum 10 Minuten sitzen und sie sagen so viele Dinge, möchten diskutieren und so? Dann haben sie gesagt, so viele Dinge wir haben gesprochen. So viele Dinge wir haben gesprochen, so viele Themen. In 10 Minuten. Und das ist genauso. Mit Wort, mit Gedanken ist sehr langsam. Und dort, wenn man meditieren, dann das kurze Zeit verstehen. Und das ist der Unterschied. So man braucht nicht so viel, alle Buch muss lesen und so. Besser meditieren, kommt diese Vision. Okay? Hast 2 Uhr. Also, am selben Tag noch. So, diese Sache ist das. Das ist so ein Ding, man ist nicht müde. Viel diese 2 Stunden Zeit ist weg. Haben nichts gemerkt, oder?